Von der Halbinsel Salento kommen einige der besten Weine Süditaliens. Das 1959 gegründete Weingut Veggia Torre gehört auch zu den besten der Region. Der Salice Salentino ist ein Wein, der sich dann wirklich auch sehen lassen kann. Diese Cuvée aus Malvasia, Nera und Negro Amaro wurde im Holzfass ausgebaut und versprüht viel Charme und vor allem eins, viel Frucht. Dazu hat der Wein so feine Holzaromen, denen man wirklich schwer widerstehen kann.